Das Gestell ist instabil, genauso wie die Überdachung. Die Rundbögen sind wie Geschosse und können rausspringen aus den Halterungen. Da das Untergestell instabil ist und es kippt, springen die Rundbögen raus und können das Haustier verletzen. Mein kleiner Hund hatte noch Glück gehabt. Ich möchte das gern zurückschicken. Das ist absolut gefährlich. So as you can see, it's a bit dirty, but it already ripped. So not that happy.